Auf Forza Horizon 4 dürfte sich wohl so ziemlich jeder Rennspielfan mit Xbox oder PC gefreut haben. Denn obwohl die Serie erst knappe 6 Jahre alt ist, hat sie sich mit den 3 bisher erschienenen Teilen bereits fest in der Genrespitze etabliert und mit jedem Teil die Messlatte für Open-World-Rennspieler ein Stückchen höher gelegt. Das stellt Forza Horizon 4 natürlich aber auch vor eine schwierige Herausforderung und ob die geschafft wurde, klären wir jetzt im Testvideo. Wer genau ein goldenes Armband bekommt, entscheide ich. Und die Tausenden von schreienden Horizon-Fans. Worauf wartest du noch? Da das grundlegende Forza Horizon-Konzept bislang stets auf sehr viel Gegenliebe stieß, ist es nicht verwunderlich, dass Entwickler Playground Games das auch im 4. Teil beibehält. Das bedeutet, ihr flitzt am Steuer von etlichen Autos, im 4er sind es dieses Mal über 450, durch eine offene Spielwelt, klappert Rennevents ab und lasst euch von dutzenden anderen Nebenaufgaben wie Blitzern oder versteckten Autos ablenken, alles unter der Flagge des fiktiven Horizon Auto- und Musikfestivals. Natürlich hat Playground dieses Konzept hier und da ein bisschen variiert, die größten Neuerungen betreffen aber die Spielwelt bzw. die Bedingungen darin. Denn nach Colorado im 1., Südeuropa im 2. und Australien im 3. Teil haben die Entwickler nun Großbritannien als Schauplatz auserkoren, sich also quasi vor der eigenen Haustür inspirieren lassen. Statt durch Wüste und Regenwald geht's jetzt also vorbei an Wiesen und Feldern, englischen Cottages, durch die schottischen Highlands oder die größte Stadt auf der Karte, Edinburgh. Das ist natürlich weniger exotisch als beispielsweise Australien, hat aber auch seinen ganz eigenen Charme. Zum einen, weil alles relativ idyllisch wirkt, zum anderen, weil es nun im Vergleich zu den Vorgängern auch sehr viel mehr Höhenunterschiede gibt. Wesentlich öfter fahrt ihr über Hügel, Anhöhen oder Berge, was natürlich einen tollen Blick auf Teile der Spielwelt ermöglicht und spektakuläre Sprünge in Rennen garantiert. Zum anderen sorgen auch die 4 Jahreszeiten für Abwechslung. Frühling, Sommer, Herbst und Winter haben nicht nur ihre optischen Eigenarten, sondern wirken sich teils auch spielerisch aus. Im Winter beispielsweise sorgt Eis und Schnee auf der Straße für weniger Grip, außerdem sind Bereiche wie die Insel im großen See Derwent Water nur in der kalten Jahreszeit zu erreichen. Manuell umschalten könnt ihr die Jahreszeiten allerdings nicht. Der erste Teil von Forza Horizon 4 fungiert als Einführung, indem ihr alle Jahreszeiten einmal durchlauft, danach wechselt die Jahreszeit dann serverseitig jede Woche. Okay Leute, das wird ein Killerspiel. Spielwelt und Jahreszeiten sind neu, die Prämisse des Spiels nach wie vor dieselbe. Ihr nehmt als Fahrer am Horizon Festival teil und stolpert dabei buchstäblich an jeder Straßenecke über irgendeine Herausforderung. Die Mehrzahl der Rennevents entfällt dabei auf die Serien Straßenrennen, Dirt, Querfeld ein und Straßenszene. Schließt ihr Rennen dieser Kategorien ab, steigt ihr dort jeweils im Rang auf und bekommt weitere Events auf die Karte geknallt. Das ist aber längst noch nicht alles, denn auch daneben habt ihr im virtuellen Großbritannien genug zu tun. Es gibt beispielsweise die bereits erwähnten Scheunenfunde, in denen ihr Garagen mit Autoklassikern in einem bestimmten Gebiet aufspüren müsst, Driftbereiche, zerstörbare Bonustafeln, Gefahrenschilder, Blitzerzonen und. Es wird sogar gezählt, welche Straßen ihr bereits im Spiel befahren habt. Klar, das gab es größtenteils auch schon alles bei den Vorgängern, das Prinzip wird aber dadurch im 4. Teil nicht automatisch schlechter. Neue Events gibt's aber natürlich auch, dazu gehören zum Beispiel die Story-Aufgaben. Beispielsweise seid ihr für einen Filmregisseur als Stuntman unterwegs, kutschiert Luxusschlitten für die exklusivste Autovermietung der Welt oder, ziemlich cool, stellt berühmte Videospielrennen wie zum Beispiel in OutRun nach. Dadurch, dass es wirklich überall etwas zu tun, zu sammeln oder zu entdecken gibt, sieht auch die Karte entsprechend aus, lasst euch davon aber nicht einschüchtern. Denn in Forza Horizon 4 bestimmt ihr selbst das Tempo, was es zum Beispiel auch wunderbar in Häppchen spielbar macht. Hier wird euch nichts aufgezwungen, sondern lediglich ständig mit leckeren Ködern vor eurer Nase herumgewedelt, hinter denen ihr dann nur allzu gern hinterherfahrt. So entsteht erneut ein wunderbarer Flow, der auch Forza Horizon 4 zu einem absoluten Wohlfühlspiel macht und in dem es zum Beispiel total angenehm sein kann, nur durch die Gegend zu cruisen und sich der nächsten Herausforderung zu stellen. Das hat aber natürlich nicht nur mit der reinen Eventanzahl zu tun, sondern auch mit dem Fahrgefühl. Denn Playground Games beweisen mit Forza Horizon 4 erneut, dass ihnen im Bereich arcadiges Fahrverhalten mit Ambitionen nach oben kaum jemand etwas vormacht. Jedes der über 450 Fahrzeuge fühlt sich anders an und hat seine Eigenarten. Die Unterschiede in der Charakteristik von Straßenrennen und Offroad-Rasereien wird durch die Simulation der diversen Untergründe super abgebildet. Forza Horizon 4 fühlt sich einfach richtig an.
Wer bei der Performance übrigens nachhelfen will, kann das bei nahezu jedem Fahrzeug sowohl mit optischem wie auch Leistungstuning machen oder vor einem Rennen das Setup mit Radsturz, Übersetzung und etlichen anderen Details verändern. Wir finden zwar, dass das nicht so wirklich zur Horizon-Tonalität passt, aber das soll letztendlich natürlich jeder für sich selbst entscheiden. Auch eine andere Änderung stößt bei uns nicht wirklich auf komplette Gegenliebe. Denn die allgemeinen Perks des Vorgängers, die ihr durch waghalsige Manöver und das Füllen des Punktecounters kaufen könnt, sind nun nicht mehr übergreifend. Stattdessen hat jedes der über 450 Autos seinen eigenen Skilltree. Die unterscheiden sich zwar immer in Nuancen, viele Perks sind aber oft langweilige Sofortbroni. Generell fühlt sich das System mehr nach künstlicher Spielzeitstreckung an. Neben Perks könnt ihr übrigens auch noch andere Dinge kaufen. Immobilien zum Beispiel, die überall auf der Karte verteilt sind, als Schnellreiseort dienen und teils hoffnungslos überteuert sind. Und Autos natürlich, aber das ist eigentlich so gut wie nie notwendig, da ihr bei den regelmäßigen Wheelspins mit neuen Fahrzeugen nämlich mehr oder weniger zugeworfen werdet. Ebenfalls gewinnen könnt ihr dort neue Hupentöne oder Outfits für euren Fahrer. Diesen Individualisierungsbereich hat Playground in Horizon 4 stark ausgebaut. Für Sammelfetischisten natürlich ein Traum, spielerische Auswirkungen hat das aber natürlich nicht. Die Anpassungsmöglichkeiten des Schwierigkeitsgrades sind wie gewohnt üppig. Anfänger schalten beispielsweise Traktionskontrolle oder Ideallinie zu, Profis deaktivieren dagegen sämtliche Hilfen und schrauben an der Gegner-KI. Auch Horizon 4 setzt auf das Drivatar-System, das echte Spieler und deren Fahrverhalten imitiert, wenn ihr nicht gerade online in Horizon Live unterwegs seid. Das klappt auch gewohnt gut. Im Test fiel uns allerdings auf, dass die Schwierigkeit bis einschließlich der Stufe überdurchschnittlich ein Ticken zu leicht war. Im späteren Spielverlauf gab es dann komischerweise aber einzelne Ausreißer, in denen es unmöglich war, einen einzelnen vorausgeeilten Kontrahenten einzuholen. Hier ist das System nicht hundertprozentig austariert, das KI-System gehört aber natürlich trotzdem immer noch zum Besten, was es derzeit in der Rennspiellandschaft gibt. Forza Horizon 4 hat keinen Online-Zwang und ist problemlos auch offline spielbar, von seiner ganzen Struktur aber dennoch deutlich auf Multiplayer ausgelegt. Aktiviert ihr per Knopfdruck im Menü den Punkt Horizon Live, wechselt das Spiel nahtlos in den Online-Modus, in dem bis zu 71 andere Spieler die Karte bevölkern. Rennen könnt ihr hier dann auch in der Gruppe absolvieren, zusammen auf die Suche nach Scheunenfunden gehen oder euch in Partyspielen kabbeln, in denen ihr zum Beispiel als Infizierte andere Autos rammen müsst. Außerdem starten regelmäßig Forzaton-Herausforderungen, für die ihr bestimmte Punkte bekommt, die ihr dann wiederum in neue Items oder Autos investiert. Neu hinzugekommen sind die Teamabenteuer, in denen ihr euch mit bis zu 5 anderen Fahrern zusammenschließt und dann in speziellen Rennen oder Meisterschaften gegen andere Teams antretet. Unsere ersten Online-Ausflüge liefen absolut problemlos und haben bereits das enorme Potenzial des Spiels angedeutet. Denn durch die Jahreszeitmechanik mit jeweils einzigartigen Events plant Playground auch die Einführung komplett neuer Features, wie einem Streckeneditor, in dem ihr eigene Pisten mit Checkpoints absteckt. Ihr merkt schon, Forza Horizon 4 leistet sich kaum einen Patzer und da verwundert es nicht, dass auch die Technik auf Xbox One und PC über jeden Zweifel erhaben ist. Eine phänomenal aussehende Spielwelt, detaillierte Automodelle, realistische Licht- und Schatteneffekte und viele liebevolle Details wie die zerbrechenden Steinmauern machen Forza Horizon 4 zu einem der hübschesten aktuellen Rennspiele. Auf der Xbox One X habt ihr die Wahl zwischen einem Performance-Modus mit etwas abgespeckterer Optik und 60 Frames in der Sekunde oder einer Qualitätsvariante mit detaillierterer Grafik, die dann mit 30 FPS läuft. Denkt dran, wir wollen Eleganz, Geschmeidigkeit und Tempo. Also gib Stopp! Die PC-Version von Forza Horizon 3 hatte zum Release mit einigen technischen Macken wie Framerate-Einbrüchen zu kämpfen, doch die Entwickler haben aus ihren Fehlern gelernt und dieses Mal mit Forza Horizon 4 auch eine lupenreine PC-Version hervorgebracht. Bei uns lief das Spiel auf mehreren Systemen butterweich und ohne Ruckler. Im Spiel stecken nun außerdem viel mehr Grafikoptionen als im Vorgänger. Wir stellen unter anderem über einen FOV-Slider das Blickfeld ein und bekommen auch unter einer nativen 4K-Auflösung 60 Frames pro Sekunde, vorausgesetzt natürlich, wir haben die entsprechenden Komponenten. Um die zu überprüfen, gibt uns Forza Horizon 4 nun auch einen separaten Benchmark-Test an die Hand. Musik und Sound sind sowohl auf PC wie Konsole gleichermaßen gut. Es gibt fast für jeden Musikgeschmack einen eigenen Radiosender mit Moderatoren, die auch Bezug aufs aktuelle Spielgeschehen nehmen, sowie satte Motorensounds. Es gibt also nicht viel zu kritisieren an diesem Ausnahmetitel. Qualifikationen für einen besseren Startplatz hätten wir zum Beispiel gerne gesehen oder mehr Schaurennen, von denen es leider wieder nur 5 gibt. Aber es gibt ja schon fast die Gewissheit, dass es bis zu Forza Horizon 5 maximal 2 Jahre dauern wird. Und bis dahin seid ihr bestens versorgt mit Forza Horizon 4, der schon jetzt nahe dran ist am perfekten Open-World-Rennspiel.